Tja, sieht man mal, der Kammel sitzt da ganz lieb und Plöckchen meint, Theater machen zu müssen. Kleine Zicke, du. Ja, komm. Ja, komm. Guck mal her. Plöckchen. Ja, komm. Ja, komm. Guck mal her, du Süße. Der Kammel guckt doch nur. Ja, das ist nur die Sache, dass ich eigentlich Plöckchen lernen muss, dass Kammel eigentlich schon ganz lieb ist. Ja, richtig ab, Plöckchen. Hm? Ja, richtig ab. Hm? Ja. Bisschen ganz, siehst du? Passiert nichts. Guck doch nur. Hm? Ja, guck doch nur. Siehst du? Ich mache euch beide. Ja, siehst du? Alles gut. Brauchst nicht weglaufen. Brauchst nicht fauchen. Schon eine kleine Zicke, gell? Hm, hm. Flöckchen. Flöckchen. Komm mal her. Ha? Komm mal her. Ja, lukt es schön. Ja, das ist eigentlich nur noch eine Frage der Zeit. Bis Plöckchen versteht, dass Kammel nicht gefährlich ist. Jetzt hat sie sich auch schon hingelegt. Ja. Hm, ganz feiner. Hm, siehst du? Hm, sie ist eine ganz feine. Ist doch gut. Ich mag euch beide. Hm? Hm? Ja. Hm, siehst du? Ja. Ja. Hm, siehst du? Ja. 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 Juh filed. Ja. Flöckchen. Jo, lassen wir uns mal alleine hier. Ich denke, es dauert nicht mehr lang, bis die zwei sich verstehen. Da wird doch mal langsam Zeit. Ja, und wie ist der kleine Korotmann immer spielen zu müssen und jagen zu müssen? Das ist also noch etwas schwieriger als bei Kamio, aber Kamio ist der ruhigere. Und, ja, die ist eigentlich nur neugierig und will spielen. Ja, aber Flöckchen versteht das noch nicht. Obwohl sie jetzt noch langsam etwas entspannter wird. Jo, ich beobachte das nochmal ein bisschen. Dann lasse ich die zweimal alleine hier. So, ich rufe jetzt hier. Ich finde, dass es sich langsam aneinander gewöhnt. Schatz, wollen wir dann gehen? Alles klar.